Das ist der Brief von dem Vater. Komm, komm, wir lachen zusammen. Du hast mich ja so geliebt all die Jahre. Komm, komm, dein Lachen ist so schön. Damit ich deine leere Hülle nicht entblößt. Komm, schon, schon, gib mir deine Lebensweisheit auf den Berg. Einmal im Jahr, ich schätze so sehr. Mein Geburtstag, den du nie vergessen hast. Ach, ich bin das enttäuschte Kind von nebenan. Mein Schmerz ist dein Stolz. Wie fühlt es sich an, Bedeutung zu haben, ohne da gewesen zu sein? Komm, wir lachen, wir lachen, wir lachen. Das kannst du am besten. Bist du so dumm oder verstehst du echt nicht meine Schmerzen? Würde mich nicht wundern. Deine Eltern waren arrogant. Aus dem ungeliebten Sohn wird eine ungeliebte Tochter blöd. Nur irgendwie ein Jahrzehnt später. Und ich könnte kotzen, während du lachst. Aber komm, lach noch mal. Das Schlimmste ist es, wie du zu sein. Je weniger man über den Ursprung weiß, desto wahrscheinlicher wiederholt man die Fehler der Vorfahren. Will nicht mit meinem Plan Fuß im gleichen Gang laufen wie du. Aber irgendwie hab ich's mir zu sehr in der Kindheit abgeguckt. Hab auch keinen Bock, ein guter Arbeiter zu sein. Trotz Kündigung, Arbeitszeugnis einwandfrei. Aber hab gehört, es liegt in den Genen. Weiß nicht, ob ich danken soll an dieser Stelle. Komm, komm, lass mal lachen. Denn jede Träne war unverstanden. Jetzt wein ich seit Jahren nicht. Gestörte Kinder verlieren nie das Gesicht. Und glaub mir, irgendwann war ich ein gutes Kind. Nur du hast mein kindliches Herz nie verdient. Komm, wir lachen darüber, dass ich dich nicht lieben kann. Das findest du lustig, oder Papa? Vielleicht liebe ich dich doch, vielleicht zu verbittert. Eins weiß ich aber. Du hast recht gehabt. Ich hatte Glück, dass du nie in meinem Leben warst. Stell dir vor, ich wäre wie Kafka. Die Verwandlung wäre mein Lifestyle. Ich hatte Glück, dass ich nie deinen Nachnamen getragen habe. Und ich hatte Glück, dass Mom dreimal Nein zu dir gesagt hat. Auch wenn ich zur Welt kam als Bastard. Es erfüllt mich tatsächlich mit Stolz. Deine Tochter wäre ich ungewollt. Du kannst gern mein Erzeuger sein. Warum, da haben wir nicht so viel Wahl, aber das Level eines Vaters kannst und wirst du nie erreichen. Du hast wirklich oft recht gehabt. In den flüchtigen Gesprächen am Apparat. Irgendwie wusstest du immer, wie mein Leben hier verläuft. Und hast noch einen Ruf gegeben, wie es sich gehört. Nun kann auch das ungeliebte Mädchen lachen. Ich hab die Schmerzen deiner Kindheit getragen. Jetzt nimm sie zurück. Einfach als Karma seid ihr geglückt. Aber komm, wir lachen zusammen. Komm, wir lachen zusammen. Aber bevor, noch eine psychologische Frage. Hätte man deine Schwester in der Kindheit nicht bevorzugt? Wäre mein Bruder dann trotzdem das einzige Kind, was du siehst? Ich glaube nicht. Dein Benehmen ist genauso Kindheitstrauma. Deswegen geh deinen Weg, Papa. Viele Jahre warst du nicht erwähnenswert. Viele Jahre warst du irgendwo in meinem Kopf, unter Bewusstsein. Erst als mich mehrere Freunde darauf angesprochen haben, ob du überhaupt existierst, war ich verwundert, dass ich nie über dich erzählt habe. Wollte schon länger einen Song schreiben, aber die Worte haben gefehlt. Weißt du, du wirst diesen Scheiß-Song eh nicht hören, einfach aus Mangel an Interesse. Du weißt nicht mehr, dass ich Musik mache und selbst wenn du es übersetzen solltest, was nie geschehen wird, würdest du einfach nur lachen. Also falls du es irgendwann hörst und einen deiner Loveless schiebst, pass auf, dass du nicht dran steckst. Aber ja, mit diesem Lied ist oberflächlich alles gesagt. Man könnte mehr ins Detail gehen, aber wozu der Abfahrt? Es reicht aus, dass ich weiß, wie du bist. Ich schließe mit dir ab, denn mittlerweile bin ich ein stolzer Bastard. Und an alle vaterlosen Kinder da draußen, das war der Lauf der Dinge. Man sollte nicht vermissen, was nie da war.